Der logische Fehler der Demokratie. Argumentum ad populum oder Argumentum ad numeram oder Appeal to the masses, Appeal to majority oder Appeal to popularity sind alles verschiedene Namen für einen und denselben logischen Fehler, der Demokratie zugrunde liegt. Man nimmt an, dass eine Sache wahr oder richtig ist, nur weil sie von der Mehrheit der Menschen geglaubt wird. Das ist ein logischer Fehler. Viele von uns kennen den Spruch von unseren Eltern aus unserer Kindheit, wenn wir versucht haben, irgendeine Sache machen zu können, die alle unsere Freunde gemacht haben. Wenn alle von einer Klippe springen, würdest du dann auch springen? Eine Sache wird nicht wahr, richtig oder moralisch, nur weil die Mehrheit der Menschen das denkt. Es gab mal eine Zeit, da dachte so ziemlich jeder, die Erde sei flach. An einem anderen Punkt waren viele Menschen davon überzeugt, dass Schwarze oder Juden keine echten Menschen wären. Heute glauben viele Menschen, eine funktionsfähige Gesellschaft wäre nie möglich, wenn die Menschen nicht von 600 machtgeilen, korrupten Politikern beherrscht, kontrolliert und reglementiert werden. Auf der Seite der Mehrheit zu sein bedeutet nicht automatisch, auf der Seite der Wahrheit zu sein. Ganz im Gegenteil. Nur zu oft ist das ein eklatanter Widerspruch. Betrachten wir ein paar Beispiele für diesen logischen Fehler. Beispiel 1. Die Mehrheit findet, dass Angela Merkel eine gute Kanzlerin ist. Also muss sie eine gute Kanzlerin sein. Logischer Fehler. Die Mehrheit der Menschen kann glauben, was sie will. Das etabliert nicht, ob Merkel auch objektiv eine gute Kanzlerin ist oder ob es überhaupt so etwas wie einen guten Herrscher geben kann. Beispiel 2. 80% der Deutschen findet, dass es sozial und moralisch ist, manche Menschen über das Steuersystem auszurauben, nur um dieses Geld dann an andere Menschen über den Wohlfahrtsstaat umzuverteilen. Logischer Fehler. Früher dachten die Menschen auch, es wäre nicht unmoralisch, irgendwelche Frauen bei lebendigem Leibe zu verbrennen, nur weil man ihnen vorgeworfen hat, Hexen zu sein. In Wahrheit war es vollkommen unmoralisch und grausam. Beispiel 3. Laut einer Studie findet ein Großteil der Menschen es richtig, Drogenkonsumenten für den Besitz einer natürlichen Pflanze in einen Käfig zu stecken. Also muss es so richtig sein. Logischer Fehler. Jeder Mensch hat das grundlegende Recht, mit seinem eigenen Körper zu machen, was er will, Drogenkonsum eingeschlossen, egal wie viele Menschen das Gegenteil behaupten. Beispiel 4. Unzählige Menschen halten den Staat für eine notwendige Institution und denken, eine funktionsfähige, zivilisierte Gesellschaft wäre nie möglich, wenn die Menschen nicht von irgendwelchen machtgeilen Politikern beherrscht werden würden. Logischer Fehler. Die Ignoranz der Massen ist kein legitimes Mittel, um eine objektive Wahrheit zu etablieren. Wie gesagt, früher dachten die Menschen auch, die Erde sei flach. Zudem ist es eine äußerst absurde These, dass gewaltvolle Herrschaft gebraucht wird, um eine zivilisierte Gesellschaft zu haben, wenn doch Herrschaft gerade das Gegenteil von zivilisiertem Miteinander ist. Und das letzte Beispiel. 9 von 10 Menschen in einer Massenvergewaltigung, das heißt 9 Vergewaltiger und ein Opfer, finden die Massenvergewaltigung legitim. Logischer Fehler. Zwang gegen unschuldige Menschen wird auch durch eine Mehrheitsentscheidung nicht legitim. Aus demokratischer Sicht wäre das vollkommen legitim, weil die Mehrheit entscheidet, aber moralisch ist es eine Vollkatastrophe. Das ganze Konzept von „wir lassen einfach die Mehrheit entscheiden und herrschen" ist Unsinn. Unsere Menschenkenntnis sagt uns, dass die meisten Wähler vollkommen uninformiert sind. Die wenigsten Menschen sind auch nur ansatzweise in der Lage, komplexe Zusammenhänge in Politik, Wirtschaft und Gesellschaft zu verstehen. Kaum jemand hat auch nur grundlegendes ökonomisches Wissen. Viele Menschen haben keinerlei Interesse, dieses Wissensdefizit zu beheben. Wie viele Menschen in deinem persönlichen Umfeld kennst du denn, die sich geopolitisch und ökonomisch sehr gut auskennen, die Nachrichten tagesaktuell verfolgen, die komplexe Zusammenhänge der Gesellschaft verstehen und deshalb in der Lage sind, ein, in Anführungszeichen, informierter Wähler zu sein? Klar, das gibt es, aber das ist eine winzige Minderheit. Die meisten Menschen lesen sich kurz vor der Wahl 1 oder 2 Kurzwahlprogramme durch und wählen, was für sie am sinnvollsten klingt, oder sie wählen einfach die Partei, die sie schon immer gewählt haben, die ihnen am meisten gestohlenes Geld von anderen Menschen verspricht oder die ihre Eltern wählen. Zu denken, die Mehrheit könnte vernünftige Entscheidungen treffen, ist gegenteilig zu jeder empirischen Realität, psychologischen Verhaltensweisen oder kurz gesagt, es ist reiner Wahnsinn. Heißt das jetzt, wir sollten Demokratie abschaffen und dafür irgendeine Art von Diktatur oder ungewählter Monarchie einführen? Nein, natürlich nicht. Herrschaft an sich ist unmoralisch und irrational. Ob diese durch einen König oder Diktator, Politiker oder die Mehrheit durchgesetzt wird, macht keinen Unterschied. Demokratie ist auch nur ein Herrschaftssystem. Demokratie ist die Tyrannei der Mehrheit über die Minderheit, wobei das Individuum die kleinste Minderheit ist. In einer reinen Demokratie hätte ein Individuum de facto keinerlei Rechte, auch nicht das grundlegende Recht auf Leben,
welche nicht durch eine Wahl abgeschafft werden könnten. Alles, was die Mehrheit bestimmt, wäre Gesetz. Wenn 90% Nazis 10% Juden töten wollen, dann wäre das aus demokratischer Sicht vollkommen legitim. Wenn 80% Sowjets 20% Unternehmer enteignen und in Gulag stecken wollen und damit ihre gesamte Wirtschaft zerstören, ist das demokratisch in Ordnung. Wenn 90% Weiße 10% Schwarze versklaven wollen, ist das ebenso demokratisch, einwandfrei. Wenn die Mehrheit der Weltbevölkerung sagt, dass wir ein paar Milliarden Menschen zwangssterilisieren oder schlichtweg ermorden sollten, um die angebliche Überbevölkerung oder den Klimawandel zu bekämpfen, weil diese Menschen zu viele Schadstoffe produzieren, dann wäre das auch aus demokratischer Sicht fehlerfrei. Die Mehrheit entscheidet schließlich. Und wenn die Mehrheit der Weltbevölkerung vorher noch die Menschenrechte abändern muss, um das durchzusetzen, dann gibt es halt eine Wahl und wenn diese erfolgreich ist, dann gibt es ab morgen keine Menschenrechte für Milliarden von Individuen. Das ist die Tyrannei von reiner Demokratie. Du kannst alles durchsetzen, solange du genug Menschen findest, die dafür wählen. Demokratie hat nicht das Geringste mit individueller Freiheit, Menschenrechten oder einer moralischen Gesellschaft zu tun. Und selbst die Abschwächung der Demokratie in Form einer Republik ist vollkommener Unsinn. Man gibt die gesamte Macht des Staates zu einer Handvoll Politikern, was offensichtlicherweise zu hochgradiger Korruption, Machtgier und der Zerstörung von Freiheit führen muss. Wie sollte es auch anders sein? Du gibst die gesamte Kontrolle an irgendwelche Menschen, deren Lebensziel darin besteht, andere Menschen beherrschen zu wollen, sprich Politikern, und natürlich wollen andere Menschen aus Wirtschaft und Industrie Einfluss auf die Inhaber dieser Machtposition nehmen. Die logische Folge muss Lobbyismus und Korruption sein. Und natürlich werden sich manche Politiker für Geld und Macht korrumpieren lassen. Das ist so berechenbar wie der Sonnenaufgang. Gleichzeitig müssen Politiker permanent die Wähler korrumpieren, damit sie an die Macht bringen. Sie werden also alle möglichen Wahlgeschenke versprechen, für welche andere Menschen gezwungen werden zu bezahlen. Wähl für mich, ich stehle für dich, ist der implizierte Wahlspruch jedes nennenswerten Politikers. Die logischen Folgen sind langfristig steigende Staatsausgaben, Steuern und Inflation, die Aufschiebung der Schulden an zukünftige Generationen über die Staatsverschuldung und die allgemeine Zerstörung von individueller Freiheit durch politische Machtgier. Jede Demokratie und jede Republik sind aufgrund ihrer Natur in einem inhärenten Streben, zu Sozialismus zu verkommen. In jeder Gesellschaft, egal wie wohlhabend, gibt es in der Regel mehr verhältnismäßig arme Menschen als verhältnismäßig reiche, relativ zur Gesamtbevölkerung. In einer Demokratie führt das dazu, dass Arme tendenziell dafür wählen, dass der Wohlstand der Reichen unter Zwang eingezogen und an sie umverteilt wird. Da es mehr Arme als Reiche gibt, wird das langfristig in einer Demokratie erfolgreich sein. Dies wird in einem konstanten Anstieg von Steuern und einem Anwachsen des Wohlfahrtsstaates enden. Wobei immer mehr Menschen die Empfänger von Sozialleistungen werden, während gleichzeitig immer weniger Menschen in die Sozialleistung einzahlen. Entsprechend werden Arme so lange dafür wählen, zuerst die Reichen und später auch den Mittelstand auszurauben, bis es nichts mehr zu stehlen gibt, die Wirtschaft vollends kollabiert und man sich im vollkommenen Sozialismus mit universeller Armut befindet. Sozialismus ist die logische Schlussfolgerung von Demokratien und Republiken. Eine Demokratie ist wie eine Republik, ein irrationales Glaubenskonstrukt. Demokratie ist der Gott, der keiner ist, wie es Hans-Hermann Hoppe gesagt hat. Es ist der Versuch, Herrschaft die Illusion von Rechtmäßigkeit zu geben, indem man bei den Beherrschten und Unterdrückten die Lüge einpflanzt, dass sie angeblich ein Mitspracherecht hätten, dass die Herrschaft angeblich von ihnen ausgehen würde, wenn es in Wahrheit stets gegen sie gerichtet ist. In einer Republik hast du immer nur die Wahl, wer dich beherrscht, aber du hast nie die Wahl, allgemein gegen Herrschaft und für Freiheit zu sein. Auf jedem Wahlzettel sind die Möglichkeiten darauf beschränkt, wen du als neuen Herrscher haben willst, aber du hast nie die Wahl zu sagen, dass du von keiner dieser Parteien regiert werden willst. Republiken, in denen angeblich die Mehrheit in Wahlen entscheiden soll, führen sich auch allein deswegen ad absurdum, weil selbst wenn die Mehrheit der Menschen nicht wählen geht und deshalb ausdrückt, dass ihnen das ganze Spiel entweder egal ist oder sie es ablehnen, dann entscheidet einfach die Minderheit, die wählen war. Du kannst also innerhalb des Systems nie Herrschaft abschaffen, weil am Ende jeder Wahl eine neue Regierung steht. Du könntest in Deutschland nicht einmal eine Partei gründen, die jede Form von Herrschaft ablehnt, auch demokratische, weil diese über kurz oder lang verboten werden würde. Republiken geben dir also systemimmanent nur die Möglichkeit, bei der Auswahl der Herrscher mitzubestimmen, aber nie Herrschaft an sich abzuschaffen. Das wäre wie wenn man Sklaven die Möglichkeit gegeben hätte, zu entscheiden, wer der nächste Sklavenhalter für 4 Jahre sein soll, mit der wichtigen Regel, dass sie niemals so wählen können,
dass sie sich selber befreien, beziehungsweise dass nie ein Sklavenhalter zur Wahl stehen darf, der sie befreien würde. Das logische Resultat ist, dass sie für immer Sklaven geblieben wären, egal wie sie gewählt hätten. Vielleicht hätten sie durch dieses Mitbestimmungsrecht die Grausamkeit der Sklaverei ein wenig lindern können, aber sie wären an keinem Punkt frei gewesen oder hätten Sklaverei abschaffen können. Das Mitbestimmungsrecht bei der Wahl ihrer Herrscher hätte ihnen die Illusion der Freiheit gegeben, obwohl sie in jedem Fall in dem Status eines Sklaven geblieben wären. Entscheiden zu können, von wem man regiert wird, hat nichts mit Freiheit zu tun, weil man eben nicht frei, sondern beherrscht ist. Wir könnten stundenlang über alle möglichen tyrannischen Konsequenzen reden, die aus einer Republik resultieren, aber der Punkt ist ganz einfach. Republiken sind irrational, Demokratien sind irrational, Monarchien und Diktatoren sind irrational. Herrschaft an sich, egal in welcher Form, ob die Mehrheit über die Minderheit, Politiker über den Rest oder ein König oder Diktator über die Gesellschaft, ist irrational. Die logische Folge ist, nur individuelle Freiheit und eine herrschaftsfreie Gesellschaft können rational sein. Argumentum ad populum, der logische Fehler der Demokratie. Zum Glück haben wir unsere gesamte Gesellschaft auf diesem logischen Fehler aufgebaut und tun so, als hätte er irgendetwas mit Freiheit oder Moral zu tun. Hat er aber nicht. Es ist ein logischer Fehler.